Ich habe mich bei der Menge verschätzt. Das wird jetzt, glaube ich, sehr ungemütlich. Am liebsten wäre ich gerade nicht verantwortlich für dieses Projekt. Ich fand's eigentlich richtig Ich habe Angst. easy. Nicht wieder. So, hier. Richtig schönes Maschinchen. Gerade frisch geliefert um 8:30. Modernste Technik hatte ich mir irgendwie viel mechanischer, viel rudimentärer vorgestellt. Alles Automatik mit Klimaanlage und was nicht alles. Richtig coole Sache. Damit verladen wir die 40 Tonnen Erde, die in einer Stunde kommen, in 0, nichts. Ja, und bei dem Stichwort, ja, in einer Stunde ist es schon soweit. Dann rollen hier die LKWs an und dann kommen hier 39 Tonnen Erde hin. Aber ganz so einfach würde es das Schicksal uns nicht machen. Der Fahrer war mit den ersten 15 Tonnen Erde da, ist aber unverrichteter Dinge wieder gefahren, weil die Straße nicht breit genug ist, um meine Einfahrt zu wenden. Er hat gesagt, ich soll versuchen, auf Big Bags umzuschwenken, also so große Säcke, in denen Erde ist, oder ein LKW mit einer Art Baggerarm, damit das Ganze aufs Grundstück geschaufelt werden kann. Aber ob ich das Budget dafür habe, ist halt wirklich so die Frage. Ja. Scheiße, und die Aktion ist organisiert, der Radlader ist da. Das sind diese Momente, in denen ich sehr ungern in meiner eigenen Haut stecke. Am liebsten wäre ich gerade nicht verantwortlich für dieses Projekt. Grüß Gott. Gerade eben war ein Fahrer da, der 15 Tonnen Erde abladen wollte. Ist leider schief gegangen. Das ist natürlich doof, weil jetzt habe ich schon den Radlader da. Er meinte, entweder nochmal einen LKW kommen lassen, der quasi mit so einem Baggerarm das abladen kann, oder in Big Bags. Genau. Aber ja, da muss ich ganz ehrlich fragen, was würde mich das denn an Aufpreis kosten? Ja, ich denke so zwischen 200-300 Euro, denke ich. Was da noch drauf. Aufpreis insgesamt? Mhm. Ja, aber das geht ja total klar. Also Sie meinen jetzt nicht pro Kubikmeter, sondern insgesamt? Insgesamt, ja. Also da bin ich schon mal, das ist schon mal aufatmen. Ich dachte, wir müssen jetzt hier nochmal 2000 Euro drauflegen. Aber wenn es... Denke ich jetzt nicht, nee. Ach, ist okay. Also das ist ja klasse. Aber heute werden wir es jetzt wahrscheinlich, also heute schaffen wir es eh nicht, wenn dann vielleicht am Montag. Okay, das ist natürlich... Tja, Satz mit X war wohl nix. Dieses schöne Maschinchen geht leider wieder zurück, aber wir probieren es nächste Woche nochmal. Tatsächlich würde der LKW aber erst 4 Wochen später kommen, weil natürlich erst einmal der Greifer kaputt gehen musste. Der kurze Einsatz des Radladers hatte bereits 400 Euro gekostet, der Aufpreis für die Erdlieferung mit dem Greiferarm würde am Ende 500 Euro sein und ich musste natürlich noch den Fehlversuch bei der Erdanlieferung zahlen und so waren wir insgesamt bei schon knapp 1000 Euro über Budget. Ich war genervt. Und als es dann soweit war, brach natürlich auch die Strähne guten Wochenendwetters ab und es war das kälteste, windigste, regnerischste Wochenende seit Monaten. Ja, Da sind wir wieder. Es gibt viel zu tun, wie man sieht. Also der Haufen ist jetzt vielleicht ein bisschen unscheinbar, aber es sind tatsächlich 39 Tonnen Erde-Kompostgemisch. Und das tun wir heute endlich in die Hochbeete rein. Ich habe die letzten Wochen viel geweint. Es war der mildeste Winter seit Beginn der Wetteraufzeichnung. Wir haben seit Monaten keinen Bodenfrost mehr gehabt. Also Spinate, Salate, alles Mögliche hätte ich jetzt schon mehrfach aufziehen können, aber ich hatte eben kein Beet. Und jetzt kümmern wir uns drum. Dementsprechend würde ich aber noch einwerfen, wir sollten so schnell wie möglich jetzt Gas geben, weil gerade eben regnet es nicht. Und später wird die Erde immer schwerer, wenn es geregnet hat. Also aus 40 Tonnen werden auch schnell 60, ne? Das stimmt, ja. Aber um euch mal zu zeigen, wie viel das hier wirklich ist, dachte ich, also das muss man ja mal machen. Oh Gott, Tim, Hilfe. So viel ist das. Pam! Yay! Dann setze ich mich rein. 3 Punkt. Ja. Immer ein Fuß, 2 Hände, um in den Bagger reinzusteigen. Erstmal vorglühen. Das heißt, wir warten jetzt erst einmal, bis uns der Bagger sagt, okay, wir können den auch anmachen. Wir geben jetzt erst einmal Gas. Nach hinten, dann geht die Schaufel hoch. Ja. Also so, ne, man sieht schon.
Das lässt sich Genau, cool lenken, das gut Ding. geht. Das lässt sich cool lenken, das Ding. So, und so fahren wir am Bagger. Hier. Okay, So. und jetzt, ja. Und abgewürgt. Schaufel höher. Ja, nice. Ist leer. Also ich würde sagen, ein voller Erfolg. Erste Schaufel hat fast 10% des Beetes gefüllt. Also wir müssen nur noch 10 Mal fahren für das Ding, 9 Mal. Und genauso viel für alle anderen. Boah, der arbeitet vielleicht ganz schön, wenn du da mit drauf bist. Ja, und stopp. Ey, das ist nicht schlecht. Kusch, das ist eine Ladung. In den Hochbeeten liegt unten übrigens Pappe, damit Rasen und Unkraut nicht ins Beet wachsen. Obendrauf haben wir eine Schicht aus Holz und Geäst eingerichtet, aus Gartenabfällen von unserem Nachbarn. Das Holz sorgt dann über die Jahre für Nährstoffnachschub. Langsam füllt sich. Ja, wir sind durch mit dem ersten Beet. Das war auch gleich das Schwierigste, da wir die Erde ja nur von dem Rand hier einfüllen konnten. Bei den anderen Beeten kommen wir ja fast von allen Seiten ran. Das wird also noch mal ein bisschen einfacher, aber jetzt war das sehr viel Schaufelarbeit. Ja, wir beide haben Schaufelarbeit Also gemacht. ich fand's eigentlich richtig easy. Wir haben das Beet auf jeden Fall ein bisschen mehr als Rand voll gemacht, ein kleines bisschen mehr. Die Erde wird sich setzen, erwarte ich. Und wenn wir dann, sagen wir mal so 3 cm unterm Beetrand sind am Ende, bin ich sehr zufrieden. Und was ich gemerkt habe, man sollte mit ein bisschen Geschwindigkeit in den Berg reinfahren und dann immer nach und nach die Schaufel immer weiter ankippen. Dann wird ein bisschen Erde gelockert und es fällt dann praktisch in die Schaufel rein. Das ist ein ganz guter Tipp. Ja, die letzten Wenn man Schaufeln, sich die du nicht gebracht hast, waren richtig proppevoll. Ja. Ja. Cool, dann würde ich sagen, nächstes Beet. Geil, Alter. Aber ich bin von der Geschwindigkeit jetzt im Depot dabei. Ja. Also das Problem bei diesem Beet ist jetzt, dass der Alex mit dem Radlader nur von einer Seite rankommt, sodass ich tatsächlich die gesamte Erde von hier nach da schaufeln muss. Und das geht jetzt bei dem einen Beet noch, ja. Aber kräftetechnisch, die nächsten 2 Beete sind genauso oder 3. Die nächsten 2 oder 3 Hochbeete werden genauso gemacht. Und ich fürchte, das schaffe ich von der Kraft einfach nicht. Nee, das ist schon nicht so spaßig. Also der Alex hat auch ausprobiert, wie es ist, so ein komplettes Hochbeet zu schaufeln. Hat Spaß gemacht und deswegen machen wir das jetzt anders. Okay, ich komme nicht weiter. So, jetzt haben wir da massig Erde hingetan. Eine erfolgreiche Taktik. So blieb uns viel Arbeit erspart. Das wird jetzt, glaube ich, sehr ungemütlich.
Aber wir mussten weitermachen. Ich konnte den Radlader unmöglich nochmal mieten. Ich erinnere mich auf jeden Fall mit Schaudern an dieses Projekt zurück. Das ist etwas, wo man später im Alter denken wird, oh Gott, wie haben wir das damals geschafft? Gegen Abend hörte der Regen auf, aber für den Rasen kam jede Hilfe zu spät. Die Baggerschaufeln wurden immer leerer und mir wurde klar, das reicht nicht. Ich habe mich bei der Menge verschätzt. Jetzt war die Frage nur noch, wie viele Beete würden wir noch schaffen? Drei Hochbeete hatten es nicht geschafft. Diese werden wir wohl wieder auseinanderbauen. Guck mal, Covid hat alle hart getroffen. Jetzt muss man sogar zum Maschinenabstand halten. Also was wir jetzt auf jeden Fall noch machen müssen, ist, wir müssen diese letzten Erdhaufen irgendwie in der Radladerschaufel sammeln. Wir haben beschlossen, das ist doch eine gute Gelegenheit für meine ersten Kraftfahrzeugführerfahrungen. Du bist ja noch nicht mal Auto gefahren bisher, ne? Ich bin noch nicht Auto gefahren. Ah, das ist eine Das wilde kräftigste Fahrzeug, das ich gefahren bin, war der E-Scooter. So, als erstes machen wir den Sitz trocken. Bam! Und ich schnalle mich an. Safety first, ne? Sache. Safety first. Safety first. Alter! Ich schwöre, ich bin schon mal Auto gefahren. Mitgefahren. Mitgefahren, ja, wollte ich gerade sagen. Das Konzept des Sicherheitsgurtes sollte nicht neu für mich sein. Alter! Hattest du auch so? Okay. Ich habe gehört, man muss den warm laufen lassen, ne? Ich drehe also den Nur ein Schlüssel. bisschen. Und wenn das aufhört zu leuchten, ist es soweit und ich drehe den. Jetzt drehe ich den Schlüssel komplett drum. Ja. Nicht so lang. Ja. Perfekt. Und jetzt? Ah, ich stand auf dem Gas. Und jetzt muss ich die Handbremse lösen. Runter, ja? Ja. Okay. Und jetzt. Alter. Ich hab Angst. Fahr mal im Vorwärtsgang lieber. Ja. Und das hier ist Bremse, ja? Links. Ja, aber die habe ich nie benutzt eigentlich. Okay. Machst genauso. So bis geht nach hoch. oben. Und so neige ich, ja? Ja, Alter, das ist ja geil. super geil. Das ist ja voll das schöne Fahrzeug. Ja, das macht schon Spaß. Geil. Aber ich hab, also mein Herz, ne? Bum, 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 bum. Rein. Okay, Lämpchen ist aus. Oh, Nochmal zurück, ganz zurück. Warten. Nochmal vorglühen. du hast gesagt, ich soll den Schlüssel nicht so lange drehen. Ja, ja, also schon ein Ich bin bisschen. noch gar nicht angeschnallt. Gut, gut. Wo willst denn du hinfahren? Ja. Upp. Yes!
Jetzt aber wirklich nie wieder, oder? Jetzt aber wirklich nicht wieder. Alter, das hat mich Nerven gekostet. Jeder Huckel, ne? Bei jedem Huckel habe ich einfach, boah, Panikattacke. Ich denke, ich kippe jetzt um. Natürlich, ich habe gestern gesehen, wie du hier lang gedüst bist, ne? Und ne? Ohne irgendwelche Probleme, aber holla die Waldfee. Einfach, weil ich so weit oben sitze. Ne? Ja. Ich denke, beim Auto wäre das anders. Aber, oh, nee, das ist nichts für mich. Gut, wir tauschen. Irgendwann hatten wir die Mondlandschaft halbwegs begradigt und das Grundstück aufgeräumt. Der Grundstein für unseren spektakulären Garten war gelegt. Wenn man so im Nachhinein auf die Ergebnisse schaut über die Zeit, hat sich die Arbeit natürlich gelohnt, aber was für ein frustrierender Schritt das mit der Erde war. Nie wieder.